Diur an der Küchen wanschlacht, und ich sitz im noch hier und star auf den Tisch, den ich Worstenden gedeckt hab. Ist mein 38. Geburtstag, und die Wohnung fühlt sich so groß an, so still. Ich hab den Morgen dami verbracht, alle Genoux richtig zurichten sobertele, poliert Glaser, en gestek auswessen Lilien als Tisch mit elpunkt, da ich besor hab, weissi Hoffnungsvoll Ossau. Die Flash Whisky, mein Lieblingswhisky, stet un Jefne in der Mit, hier Bernsteinfarbene Schimpfant das Licht d'écran le Steren. Ich dacht, je m'en urd auf Tochant. Men eltern Vieleich, oder en Cousin, oder humain d'est Selena. Aber et nicht an der Türge klingelt, und die Stiefan, sich wie en Gast an Zufulan, den ich nicht engeladen hab. Ich len mich in menem Stul zurück, das le der knart intermir, und versus, da ich schwer in mener Brust absus schütteln. Ich bin nicht der Typ, der sich selbst Mitgliedspartie schmeißt, aber dies hier ist schwer zu ignorieren. Ich bin Softwareentwickler, gut darin, Problem zu lösen, d'ingin logisch Schritt zu erlegen, aber das hier kann ich nicht debuggen. Niemand kam. Niemand hat euch nur angerufen. Ich schau wieder auf mein Handy, nicht. Ken SMS, ken Verpasten en Ruf, nur en leere Bildschirm, der mich an star, als wär au chantocht. Ich überlege, Selena an Zurufen. Si war in letzter Zeit distanzier, ime auf dem Sprung zu Meeting oder Ochnandos Flugent, aber si wir doch nicht vergessen, oder? Mein Domain schwebt über ihrem Namen, und ich wal, bevor ich mir an der Superlegent kann. Klingelt in mal, so mal, dann kommt ihr Stimme durch, und scharf, als wär si mitan im Leben. Julien? Oh, wart mal. Ich bin mit deinem Brüde in Europa. Europa. Mi Brox. Die Wort trafen mich wie ein Schlag, den ich nicht hat kommen sehen. Ich enklamer das Telefon feste, men Knöchel werden weiß, und versus über arbeiten, was sie sagt. Sie lacht, als wär ich ein groß Sach, als hat sie mich nicht enfak hier an meinem Geburtstag allein sitzen lassen. Bevor ich antworten kann, mischt sich en der Stimmen, Brox, selbstgefällig und allglatt wie immer. Warum daimu, man? Si wir sich sowieso von dir scheden lassen. Sen wort en janda, schwer, als retten Simonatland darauf gewarte, aus gesprochen zu werden. Ich sag nicht darauf. Ich kann nicht. Men kele fühlt sich engan, und der Romschen mich herum zu schrampfen. Schedung. Jeste das, was das jeste? Jeste das der Grain, warum si sich zurückgezogen hat, warum si ime beim jeste stat hier? Ich lege Wortlo auf, men an ziter, als ich das Telefon abstel. Die Wohnung ist jetzt stiller, falls das übermöglich ist, und ich fühl mich, als würde ich in den Boden sinken. Ich sitz lange da, star auf die Whisky Flash und versus eros zu finden, was gerade passiert ist. Mein Brüde, der Genige, der ime im Rampenlicht steht, der Genige, der mergelt at als Verstan, ist mi mener froh am Andran en der Welt, und ich bin hier, Geben von Tellern, da niemand benutzen wir. Ich überlege, men eltern an Zurufen, aber ich weiß, dass sie wahrscheinlich auf Irgent den Egala oder enem Golfturnier sind, zu beschäftigt, nach mir zu sehen. Sie waren schon immer so, Brox ist der Star, und ich bin nur der Typ, der gut mi Computer nagen kann. Ich schreib mir da Gens, müd, mich so zu fühlen, müd, auf le zu warten, da nicht auf Tochant. Dan Riche, en les klopfen an der Tür. Meiners macht en Sprung, nur für en Sekund, dank, Vieleich hat Selena et sich an der Superle, Vieleich hat sich je m'en eriner. Ich durchkehr den Rom, men soken lotlo auf dem Artols, und offen die Tür. Ist Miriam, men alt Mentorin von der Università, da mi enem Strauss ganz Blümchen und enem la Chaîne d'Aste, das sich wie en Retinsanker anfühlt. Alle gut zum Geburtstag, Julien, sagt sie, ihr Stimmfest, als hat sie das den ganzen Tag geplant. Ich trete zur Zeit, las sie herin, und etwa in mir veran der sich. Sie ist hier. Sie hat sich entschieden, hier zu sein. Wir sitzen am Tisch, und sie erzählt mir von ihrer neuen Wohnung, ihrem Ruhestand, wo sie backen lernt. Ich schenk ein beiden en Glas Whisky en, und das Brennen fühlt sich gut an, erdant. Wir reden,
und zum ersten Mal die ganz Nacht dank ich nicht darüber nach, nicht hier jeste. Ich bin einfach hier, mir, und jeste genug. Spate, als si über irgenden geschicht über ihr Katzlacht, nehm ich mein Andi. Nicht je manden en Urufen, nicht nach Nachrichtens UCN, sondern en Fotos machan. Ich und Miriam, lachend, die Whiske Flash zwischen, die Lilien im Intergrain. Ich dank nicht l'ange darüber nach. Ich schicke einfach an Selena. Ken Bildinterschrift, ken Erklarin, nur das Foto. Dan schalt ich mein Andi aus und lege midem Display nach un temps auf den Tisch. Ich muss ihr Antwort nicht hören, nicht nacht. Ich sehe Miriam, die gera denen Zitronen Kuchen en Schnede, den sie mitgebracht hat, und ich fühle toi, dass ich schon lange nicht mehr gefühlt habe. Frieden. Disti ist nicht mehr schwer. Ist einfach nur stil, wie en lere seit, die auf et toi neue Swarte. Ich nehm einen Schluck Whisky und lass die warm durch mich strömen. So hat ich mir meinen Geburtstag nicht vorgestellt, aber vielleicht ist besser so. Vielleicht ist das der Enfant von et toi, von dem ich nicht wusste, dass ich broch. Ich lehn mich vor, hörzu, wie Miriam en wetter Geschichte erzählt, und für den Moment ist das alle, was ich will. Nur diese Moment, diese Tisch, diese glas. Der Rest kann warten. Ist schwer genos usagent, wan Selena en fing, mir zu entgletan, aber rückblickend dank ich, war ein Gefahrs der Zeit, als wir errattan. Tei 2 asterisk ich sitz jetzt in meinem Büro, monat vor diesem leren Geburtstag, und star auf en Foto von inserem Hochzeitstag. Si strahlt in ihrem Wessen Kleid, hier la chaîne Breuntel, und ich stehe neben hier, en wenig Stef in meinem Anzug, aber glücklich, wirklich. Ich dacht, si wer alle, was ich mir gemal wünschen könnt. Si war elegant, die arvon froh, die en rom betretan und al köp verdre en kont. Als Marketingmanagerin hat si dies gab, mi Menschen sprechen, inen das Gefühl zu geben, wichtig zu sein, egal ob auf energieken gala oder in einem Café. Ich bin nicht so. Ich bin ruhig, fühl mich wohler an TNM Computerbildschirm, entwickle Software, die dinge besser funktionieren lässt, wie System für Krankenhäuser, Zeit und Leben zu retten. Aber Selena, si konnt jeden besobern, und en Zeit lang dacht ich, si hat mich gewalt, weil si et toi in mir sa, das ander nicht sa. Ich lag falsch. Ich leg das Foto auf meinen Schreibtisch, reb mir die schlafen und versus zu verstehen, wie wir hier gekommen sind. Nach der Hochze an der Tansich die dinge, erst langsam, dann auf einmal. Si auf, mich zu fragen, wie mein Tag gewesen war, auf, mimir auf der Couche zu sitzen, dies altan SCIFI film en Usean, die wir beid mochten. Ich kam von der Arbeit nach Hause, mein Kopf volle Code und Didlin, und si war en ihrem Andi, schrieb SMS oder scrollt, schaut como auf. Nur Arbeitssachen, sagt sie, wenn ich fragt. Aber ihr Stim war immer scharf, als würde ich et toi wichtiger interbrechen. Ich versucht, es abzutin, sagt mir, si c'est beschäftigt, dass ihr Job viel verlange. Aber dann fingen die Wochnanden an zu verschwinden. Si packt en Tasch und sagt, si besuch Freund oder GEH zu irgendene Networking Veranstaltung, und ich wollt nicht an Englisch wirken. Ich liebt sie, und lieb bedete vertroen, richtig? Aber die waret war, ich fing mich wie en Fremder in meiner Region wonun zu fühlen. Ich lohnt mich in meinem Stuhl zurück, das Semen mein Computer erfüllt die Stil. Ich dank en Brox, menan brüde, und wie in letzter Zeit öfter dauer, nicht bei mir, sondern bei hier. War schon immer der Lot, der Typ, der gel terrain wirft, als wäre nicht, der Genige, midem inser eltern bei jedem Familienessen pralan. Hat sen Immobilien geschafft, sen protzigen Auto und ten Arzuroden, die le temps senen lipen en Jean Last. Ich bin nicht nedisch auf nicht wirklich, aber ich wusste schon immer, dass die Aufmerksamkeit bekommt, die ich nie bekam. Als ich aufwusch, war ich das das den Familiencomputer repariert, das zum Spaß apps bot, aber für sie war ich nur gut mit Technik. Brox war der Star, und ich war der Schatten. Als Selena also anfing, seit mir zu verbringen und el Familiensachen nannt, interfragt ich es zuerst nicht.
Ich wollte globan, das entschuldig war, das si sich nur anertan, weil sie jetzt Teil der Familie war. Aber et gab dies en nacht, vieleich vorsech monatan, da ich nicht vergessen kann. Ich kam früh von ener spatant code incession nachos, und si waren in inserem wonzimer und lachten bui enem glauen. Die Luft fühlt sich dikan, als wär ich in etwa hinengeplatzt, das ich nicht sehen sollt. Oh, Julian, du bist zurück, sagt sie, ihr Stimme zuel, und Brox grinst nur, land sich auf der Couche zurück, als jurt siem. Ich murmelte etwa d'avant, mut zu sein, und jingien es bet, aber ich lag den landa, startandai dek und fragt mich, warum ich mich in menem Egenanzio so klein fühlt. Danach wurde schlimme. Si Erwan Brox Belofig, où si in en exclusive restaurant midjonomenat, où oldai richtigen le für ihr carrière kant. Ich hört zu, nicht, versus interstützend zu sein, aber jedwar fühlt sich en wie en Ziegelsten, der sich zwischen auftürmt. Ich begann zu bemerken, wie sie aufleuchtet, wenn sie über jen sprach, wie ihr Jean finkelten, ofnwes, wie sie für mich set monatan nicht mehr jetan retten. Ich bet si manchmal, zu bleben, vieleich zusammen zu haben zu essen, aber si winkt habe, sagt, si at plan, und ich es schließlich allein am Küchentisch, der Fernseher lief nur, daisti zu fühlen. Ich bin nicht stolz darauf, aber ich fingan, hier an diese überprüfen, wenn sie inter der du soir, nicht immer, nur en oder zweimal. Die Nachrichten waren nicht offensichtlich, aber sie waren da. Brox schickt hier même, si antwortet mi la chanden emoji, plan, si choefenen drink zu treffen. Nicht, worauf ich segen und sagen konnt, das ist falsch, aber genug, mir den magen azudrean. Ich hab sie nie zur Red gestelt. Ich wusste nicht wie. Ich bin nicht der Typ, der Schritt oder en macht. Ich löse Problem logisch, Schritt für Schritt, aber das war kein Fehler, den ich mir ein paar Zelan Code beben konnt. Ich sehe mir das Foto wideran, und fühlt sich an, als jure tes hommes le ben en andran. Ich liebt sie vollkommen, les, so wie ich alle tu, aber jetzt fang ich an zu sehen, das ich für sie nur intergranger war. Sie wollt das Rampenlicht, und das konnte ich hier nicht geben, nicht so wie Brox. Ich schließ men aux gens und las die schwer davon auf mich wirken. Ich weiß nicht, was kommt, aber ich weiß, dass ich so nicht weiterleben kann, indem ich in den Wanden meiner Geschichte verblas. Ich muss einen Weg finden, wieder wichtig zu sein, für mich selbst, wenn schon für niemanden sonst. Tei 3 ** ich sitze auf der Couche in meiner Wohnung, en wasch vor meinem Geburtstag, mein Laptop jofne, aber ein Berühr auf dem Couchtisch. Der Bildschirm ist dunkel geworden und spiegelt mein Gesicht wieder, und ich erkenne den Typen comme wieder, der mich anstarrt, mut aux gens, en Kiefer, der zulange zusammenj bissan war. Ich versus, mich auf die Arbeit zu konzentrieren, irgendin neues Feature für die Krankeno Software, an der ich set jaren bo, aber men j'ai dankan schwefen ime wieder zu meiner Familie habe, zu der Ar, wie si mir ime das Gefühl gegeben haben, nicht ganz genug zu sein. Ist kein neues Gefühl, aber taban ist écharfé, wie en splitté, den ich nicht ignorieren kann. Niemand hat sich wegen mein Geburtstag gemelde, nicht einmal en SMS, suffragant, obéi chez toi besoin der Mach. Ich überprüf standig mein Handy, auf et toi, en Nachricht von meiner Mutter vieleich, oder menem Vater, aber der Bildschirm bleibt leer. Ist albern, sich so viel gedanken darüber zu machen, ich weiß. Ich bin 38, quelqu'un, das auf en Partie warte, aber daisti fühlt sich persönlich an, als retten sie albesklossen, dass ich die nicht wer bin. Ich lehn mich zurück, red mir die an über das Gesicht und lass men gedanken in die Vergangenheit schwefen, zu olden jaren, die ich dami verbracht hab, zu versuchen, in en Familie zu passen, die mich nie wirklich gesehen hat. Als ich aufwusch, dreht sich ime alle Brox. War der Lot, der Charmeur, das Kind, das sich aus Schwierigkeiten herausredet und dafür einen Klaps auf den Rücken bekam. Ich war der ruhig, der Genige, der liebe einen Computer aus der Nam, als einen Football zu werfen. Men Eltern wussten nicht, was sie mir enfangern sollten. Ist en fak gut mi Computern, sagt men muté, als wer en hobby, aus dem ich herauswachsen würde, ken feike, die leben verandern könnt.
das macht mir damal nicht viel aus, ich möchte men Welt aus Schaltkresen und Code, in der Dinge sin ergaben, wenn man lange genug daran arbeitet. Aber et atewe, als Simen Wissenschaftsmessen aus Liesen, UMBUI Brox Fußballspielens u Jubeln, oder als Simis einer neuesten Geschäftsidee pralten, waren ich im Nebenzime Software entwickelt, die Notofnamen am Laufen hielt. Ich hab nie etwa Josa. Ich arbetet en Fak weter, bewi mich auf men e gen wes und dasht, vieleich wurden sie en Tage bemerken. Tatan si nicht. Ich dank an das letzt Familienessen, an dem ich tel genomen hab, vieleich vor enem jar. E war in irgent enem chicken restaurant, das Brox aus Jesusstadt, alle Glaswand und Tuberter-Teoin. Men eltern waren da und stralten jenan, als über Saint-Neues et Gentoms Wohnungsprojekt sprach und misalan UMC Schwarf, als waren sie Konfetti. Ich saß in en Genube, stochert in menem Essen und wartet auf en Jolegene, die aus sich nun zu erwanen, die mein Team für das Krankenhaus Projekt gewonnen hat. Sie kam nie. Jedmal, wenn ich den ma aufmacht, sprang Brox mi ener andranges Schichten, und men eltern lachten oder nickten und ingen an seinen Lippen. Selena waroch da, sas neben mir, aber nicht wirklich bei mir, irojan ofien jurichte, hier lachant en wenig zulot. Ich erinnere mich, dass ich mich fühlt, als würde ich ein Theaterstück sehen, für das ich nicht besetzt war. Aimen des Abend hat ich kommen Wort Josa, und niemand bemerkte. Danach ging ich nicht mehr zu diesen Abendessen. Ich sagt mir, elage daran, dass ich beschäftigte, aber die waret ist, ich war leid, insichtbar zu sein. Ich stehe jetzt auf und geh im Wohnzimmer auf und habe, men socken schläfen über den Teppich. Die Wohnung fühlt sich taban zu grossen, als würde sie mich ganz verschlucken. Ich überlege, men muté en Zurufen, nur zu sehen, ob sich daran erinnern, dass mein Geburtstag bald ist, aber ich kann mich nicht dazu durchringen. Was, wenn sie nicht tu? Was, wenn sie mir Gendene ausred abtu, wie beschäftigt sie sind? Ich hab Solange versucht, mich nicht darum zu kümmern, zu versuchen, der Typ zu sein, der ihr System nicht braucht, aber funktioniert nicht mehr. Etwa in mir fühlt sich sehr brochen an, wie ein Stück Glas, das noch zusammenhält, aber nicht mehr lange. Ich bleib am Fenster stehen und schaue auf die Lichter der Stadt, die in der Dunkelheit blinken. Ich frage mich, wie en Familie zu haben, die auftaucht, nicht nur für die großen Moment, sondern auch für die kleinen, wie en Geburtstag oder en zufälligen Dienstag, an dem man en Fak jemanden zum Zuren brocht. Das hat ich nie. Schon als kein verbracht ich die Feiertage in meinem Zimmer und bastelt an Geratan, waren Brox und men Eltern und mich plan machten. Ich sagt mir, es in Ordnung, dass ich gern allein sei, aber jetzt bin ich mir nicht mehr so sicher. Allein ist nicht dasselbe wie einsam, und ich fange, den Unterschied spüren. Ich dank an Selena, wie sie sich zurückgezogen hat, mehr seit mi Brox als mi mir verbrin. Ich frage mich, ob sie auch en Teil davon ist, ob sie beschlossen hat, dass ich auch nicht wer bin, dass man für mich auftaucht. Der Gedank lasst men Brust schmerzen, aber ich verdrangien, noch nicht bereit, mich jem zu stellen. Ich gehe zurück zur Couche und nehm mein Handy wieder zur Hand, scroll durch men Kontakt. Egypt niemanden, den ich anrufen möchte, niemanden, dem ich genug vertro, zu sagen, ich leid, und ich weiß nicht, warum mich so trifft mein Domain schwebt über Miriam Namen, mener altan Mentorin vom College, aber ich drück nicht darauf. Ich hab seit Jahren nicht mehr mir gesprochen, und was würde ich über sagen? Das men Familie mich vergessen hat? Das ich an Kongab, das men froh mich für meinen Brüder verlasst? Klein pathetisch, selbst in meinem Kopf. Ich lege das Telefon ab und schließ die Augen, las die über mich hereinbrechen. Das ist nicht mehr nur Vernaklassigung. Ist etwa Größeres, etwa, das ich seit Jahren aufgebaut. Ist verlassenet, schlicht und einfach, und ich weiß nicht, wie ich bleiben soll. Alle, was ich weiß, ist, dass ich nicht weiter darauf warten kann, dass sie sich ändern, dass sie mich sehen. Ich muss etwa irgent etwa, aufzuhören, mich so zu fühlen. Ich hoffe men aux gens und schaue wieder auf den Laptop. Vielleicht ist arbeitet aber nicht die Antwort, aber ist etwa,
worin ich gut bin, et toi, das ich kontrolliere. Ich setz mich, weg den Bildschirm und beginn zu tippen, verliere mich im vertrotant Rhythmus des codes. Ist nicht viel, aber ist ein Enfant, en Möglichkeit, mich daran zu erinnern, dass ich noch da bin, auch wenn niemand sonst so denkt. Tei 4 ** ich sitz zwei Wochen vor meinem Geburtstag an meinem Schreibtisch, das leuchten mein Computerbildschirm ist das Licht im Raum. Die Wohnung ist still, wie so oft in letzter Zeit, und ich scroll durch E-Mail, versus mich auf die Arbeit zu konzentrieren, spür aber diesen vertrotant Schmerz in meiner Brust. Selina ist wieder aus, irgendeine Arbeitsveranstaltung, sagt sie, aber ich frage nicht mehr nach. Ich weiß, dass sie mir nicht die Wahrheit sagen wird, und ich bin zu müde, ihr nachzujagen. Mein Geburtstag steht vor der Tür, und ich denk ständig darüber nach, wie niemand ihn erwähnt hat, nicht sie, nicht meine Eltern, nicht einmal ein College. Ich will kein Großparty oder so, aber die Vorstellung, dass ein Wetter verge, und dass je m'en bemerkt, schmerzt mehr, als ich zugeben möchte. Ich lehn mich in meinem Stuhl zurück, fahr mir mitten an den durch die Jahr und starr an die Deck. Ich muss diesmal etwa anders machen, et toi, das sich anfühlt, als ob es alt. Da denk ich an Miriam, mein alt Mentorin vom College. Sie war die einzige Person, die mich imagesen hat, nicht nur als Programmierer, sondern als jemanden mit jemanden, dem es sich lohnt zu suchen. Ich hab seit Jahren nicht mehr mirge. Es prochain, nicht seit sie nach meinem Abschluss weggezogen ist, aber ich hab gehört, dass sie wieder in der Stadt ist, jetzt im Ruhestand. Mein Finger schweben über meinem Telefon, und bevor ich mir anders über le Jean kann, find ich ihr Nummer und Truffant. Sie hebt beim Zweiten Klingel nabe, ihr Stimme warm und vertro, als wer kein Zeit vergangen. Julian, was für eine Überraschung, sagt sie, und allein ihr Stimme, die meinen Namen sagt, gibt mir mehr alt. Wir reden ein bisschen, über ihre Wohnung, über meinen Job, und dann platz ich da mi Hero. Ich werd bald 38, und ich möchte ein kleiner Bandessen geben, nur ein paar Leute. Würdest du kommen, gibt en Pause, und ich halt den Atemant, besor, dass ich zu gegangen bin, aber dann sagt sie, ich würd lieben gern. Sag mir, wann und wo ich lege auf und fühl mich schlechte, als hat ich einen Schritt auf etwa echt gemacht. Spulen wir vor nacht mein Geburtstag, und ich stehe in meiner Wohnung, der Tisch gedeckt mit Tellern, da ich selbst poliert hab, da Whisky Flash, da ich vor Auchan aus gesucht hab, warte in der Mitte. Die Urtigt über 7, und niemand ist hier. Nicht Selina, nicht meine Familie. Niemand. Ich hab versucht, nicht auf mein Handy zu schauen, aber ich kann nicht anders, ich noch ken Nachrichten, ken Anruf. Ich hab Selina voran angerufen, und sie lacht darüber, mi brox in Europa zu sein, sen selbstgefällig Steam Interbraxi und Sprachwunschedung. Ich legt auf, schickt spate en Foto mi Miriam und schaltet mein Handy aus. Das ist jetzt erledigt. Ich versuch, den Schmerz abzuschütteln, als les, aber deutlich an der Tür klingelt. Meiner macht einen Sprung, nur für ein Sekund, und ich gehe durch den Raum, zu öffnen. Das steht Miriam im Flur mi einem Strauß Gansblümchen und einer mi folie abgedeckten Schal, die nach Zitron und Zucker dufte. Alle gut zum Geburtstag, sagt sie, ihre Jean bilden falschen Beui einem lächeln, das sich wie immer anfühlt. Ich trete zur Seite, las sie herin, und die last, die ich den ganzen Tag getragen hab, begin sich zu lösen. Sie stellt die Blumen in ein Vase, von der ich nicht einmal wusste, dass ich sie besitze, und plauder darüber, wie sie set ihrer Pensionierin mit dem Backen experimentiert. Das ist Zitron en Küchen, sagt sie und deckt die Schalabe. Ich hoffe, ist es bar ich lach, der Klang überrascht mich, und zwei Glaser für den Whisky. Wir setzen an den Tisch, und sie hebt ihr Glas und zieht mich direkt an. Auf dich, Julian, sagt sie. Auf den Mann, der Dingbo, die wichtig sind, auch wenn niemand usiet ihr Ort treffen mich nicht weil sie ausgefallen sind, sondern weil sie wahr sind. Sie sieht mich, so wie ich imagesen werden wollt, und zum ersten Mal nacht fühl ich mich, als wär ich genug. Wir reden über alle, ihr Lehrertage, mein neueste Projekt, wie sich die Stadt cet inserem kennen lernen veranderat.
Si erzalt mir von enem studentan, den siat, der si en micherinert, je m'en ruige, aber kampferich, wen et darom jing, problèmes uleusen. Ich erzal hier von der kranken au software, ou ici of en wes le ben jureteat, da ich nier warteat. Ist qu'un pralan, ist en fac leit mi hier, als müst ich nicht bewesen. Der whisky brennt sanft, und der Küchen ist baissé, als si sich justroat, herb und sus uglech. Stinden verjuan, und ich bemerke nicht einmal. Ich dank nicht an Selena oder Brox oder men eltern. Ich bin en fac hier, in diesem moment, mi je m'endem, der of jutocht ist, als niemand sonst teat. Spate, als wir die tele abromen, nem ich mein Andi, o nach Südanken, und mach en Foto von. Mein Arm lium ir schulte, und wir la chaîne beid, die Whisky Flash und die Blumen im Intergrain. Ich hab nicht vor, es überschicken, ist nur für mich, en erinra en dies nacht. Aber dann dank ich an Selena, en hier la chan, als si sagt, si cbui brox, und ich offen men nachrichten. Ich schick das Foto, ken Wort, nur das Bild. Jet nicht darum, si versuchtig zu machen oder mich zu rachen. Jet darum, en tur zu schließen, darum zu sagen, ich broch si nicht, diesen Tag wichtig zu machen. Ich schalt mein Andi wieder aus und lege ab, fühlen Rü, da ich 7 Monaten nicht mehr hat. Miriam erzalt en Geschicht über ihr Katz, da en Pflanz ein Jour fenat, und ich lach wirklich, zum ersten Mal den ganzen Tag. Die Wohnung fühlt sich nicht mehr lieren. Sind nur wir, dies ich, dies nacht, und ist mehr, als ich dacht, ich würde ben. Ich schank mir noch einen Schuss Whisky und len mich in meinem Stuhl zurück, las ihr Stim den Rom fühlen. Das ist nicht der Geburtstag, den ich geplant, aber ist der, den ich gebrocht hab, und für den Moment ist das genug. Tei 5 ist der morgen nach meinem Geburtstag, und ich sitze am Küchentisch, da überreste der letzten Nacht noch mich verstre leere Whisky glacé, en halb Gegesne Zitron en Küchen, da ganz Blümchen, da Miriam mitgebracht hat, en Jean Leit in ihrer Vase. Die Wohnung ist wieder still, aber ist nicht die schwerste von gestern. Ist sanfte, als gab mir die weltenen Moments atmen. Mein Andi ist aus, set ich dies Foto von mir und Miriam en Selena geschickt hab, und ich bin nicht bereit, wieder en süß schalten. Ich weiß, was auf mich warte verpasst en Ruf, SMS, weil ich sogar was mai und ich hab noch nicht die Energie, mich damit zu befassen. Ich nipp en meinem Kaffee, da das warm in meinen und Flaschen, und dank en letzt Nacht, oui Miriam bis fast Mitternacht geblieben ist, oui über den gesprochen haben, da ich 7 Jahre nicht lotos gesprochen hab. War nicht nur en affolant, war, als würd si mich daran erinnern, ich bin, der Typ, der früh groß Traumat, bevor sich daran verfing, allen andern recht machan zu wollen. Ich dank ime noch an ihren Toast, daran, den zu boan, die wichtig sind, als mein Andi auf der Texamt. Ich hat für einen Moment vergessen, dass ich geschaltet hat, men arbeime überprüfen. Ich nehme in die Hand, und der Bildschirm löschte mi benachrichtigen auf den verpasst en Ruf von Selena, dan zwanzig, jetzt dressig, als en wetre en jet. Ich lasse es auf die Mailbox joen, mein Domain schwebt über dem Bildschirm, als en SMS nach der anderen aufpoppt. Ist si, lote erst. Dan, antwort mir Dan, Julian, das ist nicht lustig ich star auf die Wort, und en schwach la Chaîne sieht sich über men Lippen, nicht weil ich glücklich bin, sondern weil es over ersebar ist. Si ist nicht verarger, das si nicht hier war, nicht traurig, das si mich an meinem Geburtstag allein gelassen hat. Si ist nur utan über das Foto, über die Vorstellung, das ich vielleicht nicht hier sitz und auf sie wart. Ich lege das Telefon ab, Bildschirm nach oben, und sehe oui wieder samt. En wetere en Ruf, en weter SMS, aber ich heb nicht ab. Stad desen dank ich an Miriam, daran, ici auf jutocht ist, als niemand sonst teat, ici nicht brocht, das ich irgent etwa an der bin als ich selbst. Wir haben letzt Nacht über Trom gesprochen, über die ich hat, bevor ich erratet, bevor ich anfing, mein Leben an den Erwartungen André le zu messen. Ich erzalt hier, ich et toi größeres als Software boan wollt, et toi, das verandern könnt,
ou Menschen sich verbinden, ou ici élan. Si hört wirklich zu, und sagt, das tust du Beret, Julian. Du hast nur aufgehört, daran zu globan. Ihr Wort blieben bei mir en Jean, wie en Schlüssel, der sich in einem Schloss dreht, von dem ich nicht wusste, das dauer. Ich stehe auf und gehe zum Fenster, schaue auf die Erwachsenen Stadino. Otto kriechen durch die Straßen, Lichter flackern in den Gebodange Genubehaus. Ich habe hier überlebt, nicht gelebt. Ich hab die Bewegungen mitgemacht, Langstanden Jarbete, bin in Lehre ohne Nachos je comment, in der Hoffnung, Selena wird mich bemerken, in der Hoffnung, meine Familie wird sich daran erinnern, dass ich existiere. Aber letzte Nacht, als ich Miriam gegenüber saß, wird mir klar, dass ich das nicht weitermachen will. Ich will nicht der Typ sein, der auf le toite, donnant égal ist, obéichatme. Mein Telefon summt wieder, und ich werfe einen Blick darauf, en weiter was mij, wahrscheinlich Selena, die schret oder oder Bed. Ich höre nicht. Ich schalte diesmal komplett aus und stecke in en Schublade, als würde ich en Blankun experen. Ich muss ihr Steam nicht hören, zu 800, was real ist. Si ist cette monaten weg, vieleich langer, und ich war zustur, geben. Ich dank au Chambrox, en seinen selbstgefälligen Kommentar am Telefon gestern, Überschädung, als wäre en beschlossen Sach. Vieleich ist das. Vieleich hat das alle die ganz Zeit darauf einführ. Aber wenn vorbei ist, wir nicht zu ihren Bedingungen sind, wir zu meinen sind. Ich gehe zurück zum Tisch, nehm die Whisky glacé und trage sie zum Spülbecken. Die Routine, sie zu waschen, zu trocknen, weg zu romen, fühlt sich erdan, als würde ich Platz für etwas Neues schaffen. Ich dank wieder an Miriam, daran, wie sie letzte Nacht über Integrität gesprochen hat, darüber, wie lieb nicht nur ein Gefühl ist, sondern ein Wahl, en Verpflichtung, auch dann das sein, wenn es schwer ist. Das hat ich nicht von Selena, nicht von meiner Familie. Aber ich hatte letzte Nacht, und diesen kleinen, warmen Moment mich gemandem, der mir nicht schuldet, sich aber trotzdem entier, das sein. Ich trocken men und setz mich wieder ein, star auf den Küchen. Ich schneid mir ein Stück ab, obwohl es comme 9 Uhr morgen ist, und nehm einen Bissen. Dieser weckt mich auf, und ich lache, dank an Miriam lachen, als sie mich warnt, se vieleich nicht perfekt. Ist besser als perfekt, ist ehrlich. Ich es langsam und lass men dank an zur kommen. Ich weiß nicht, was als nächst kommt, nicht genau, aber ich weiß, dass ich nicht hier bleiben kann, in diese Wohnung, in diesem Leben, und darauf warten, dass sich die engendern. Ich muss mich bewegen, bon, le finden, die mich so sehen, wie Miriam et tu. Ich dank an men Arbeit, an die Software, in die ich jar investir hab, an die Leben, die sie berührt, und dass ich gemal die Lorbeeren dafür enjoemstat. Vieleich ist an der Zeit, aus dem Chatten utretan, auf Zuren, mich ante menem Code zu verstecken, und an zu fangen, zu dem zu stehen, was ich jetan hab. Ich es den Küchen auf und len mich zurück, fühl mich en wenig gefestigte. Der Tag erstreckt sich vor mir, und zum ersten Mal set lange Zeit fühlt sich nicht wie etwas, das man überleben muss. Fühlt sich an wie en Chance, ne an zu fangen, aus zu finden, was ich will, nicht was ich wollen soll. Ich broche Selena en Ruf oder Brox stichleien oder die Justima mener elter nicht. Ich broche mich, men idin, men stark, men entschädingen. Ich stehe auf, nehm meinen Laptop und öffne neues Dokum. Diesmal ist kein Code, nur en Receipt. Ich weiß noch nicht, was ich schreiben werde, aber fühlt sich richtig an, wie der erste Schritt zu etwas, das ich nicht benennen kann, aber von dem ich weiß, dass ich broche. Das Telefon bleibt in der Schublade, und die Welt bleibt da draußen. Fürerst bin ich nürisch, und das ist genug. Teisis ist en wasch set menem Geburtstag, und ich stehe mitan in meiner Wohnung, geben von Pappkarton, da ich den ganzen morgen gepackt hab. Der Ort wirkt irgendwie kleiner, entkleidet von den Dingen, da ich zu meinem machten au bûcher, geramt Foto, die Kaffeetasse, da ich benutzt hab. Ich sehe aus, nicht weil ich mir nicht leisten kann zu bleiben,
sondern wie ich nicht weiter in einem Raum leben kann, der sich wie ein Museum en Leban anfühlt, das ich nicht mehr will. Selena ist immer noch in Europa, war set vor meinem Geburtstag nicht mehr zu Hause, und ich wart nicht darauf, dass sie zurückkomme. Ich wart auf niemanden mehr. Ich klebe einen Karton mit Kleidung zu, men und bewegen sich wie von selbst, und dank über die Schritt nach, die ich in den letzten Tagen unternommen habe. Begann am Morgen nach meinem Geburtstag, als ich mein Handy ausschaltet und beschloss, die Kontrolle zu übernehmen. Ich setzte mich an meinen Schreibtisch, machte eine Liste dessen, was ich tun müsste, und machte mich an die Arbeit. Zuerst sicherte ich allmen wichtigen Tech-Projekt, Genre Code, Design, alle, was ich für die Kranken Software und darüber hinaus entwickelt habe. Ist jetzt alle sicher, j'espère auf einem sicheren Laufwerk, das ich in einem Schließfach aufbewahre. Ich weiß nicht, warum es sich so dringend anfühlt, aber etwas sagt mir, ich soll schützen, was mir gehört. Als nächstes ging ich online und besorgt mir ein Postfach auf meinen Namen, irgendwo, wo es sonst niemand kennt. Ich richtete ein Postweiterleitungen, sodass alle wichtige Rechnungen, Arbeitssachen dorthin jetzt ihrer. Ist ein klein Sach, aber fühlt sich wie ein Sobreschnitten, als würde ich die Verbindungen zu diese Adresse, diesem Leben kappen. Der größte Schritt kam gestern, als ich einen Mietvertrag für ein neuen in einer anderen Stadt unterschrieb. Ist ein Loft, alt und etwa intergekommen, mi freligenden Ziegelwanden und einem Blick auf einen Fluss, der morgen glitzer. Ich fand online, rief den Vermiete und für noch am selben Tag, mir en Usean. Als ich in diesem leeren Raum stand, konnte ich Lichte atmen, als wär die Luft dort klare. Ist nicht schick, nicht wie die elegant Wohnung, die ich zurücklasse, aber ich höre mir, ken Erinnerungen an Selena, ken Echo von Brox oder meinen Eltern. Nur ein leere Tafel. Ich nehme einen weiteren Karton vom Stapel in der und begin, men Bücher en Zupacken, wickel si sorgfältig in Luftpolsterfolien. Jed fühlt sich wie ein Stück von mir en Science-Fiction Roman, die ich im College gelesen habe, technisch und Bücher, die ich studiert habe, in meinem Job besser zu werden, en Gedichtsammlung, die mir vor Jahren geschenkt hat. Ich halte inne, halt die letzten der Hand, und lache, als ich an sie dank. Sie hat mir gestern geschrieben, nur nach Suffragen, und ich habe ihr erzählt, dass ich sie. Gut für dich, schrieb sie zurück. Bo etwa neues auf das versus ich zutin, auch wenn ich noch nicht sicher bin, wie es aussieht. Mein Handy liegt auf der Theke, immer noch meisten aus. Ich schalte nur für die Arbeit en oder le temps zurückrufen, donnant ich ver trop. Selena hat aufgehört, mi SMS zu bombardieren, aber ich weiß, dass sie bald die Scheidungspapier sehen wird. Das ist die an der Sache, die ich dies wascher le diable. Ich rief ira Delgado an, en front vom College, der jetzt en Walt ist. Wir trafen vor ein paar Tagen auf einen Kaffee, und ich erzählte ihm alle. Selena reisen mi Brox, die Jahr, wie sie sich zurückgezogen hat, der Anruf an meinem Geburtstag, dem von Scheidungssprach, als wäre es eine Idee gewesen. Ira hört zu, hört nicht, nickt nur und sagt, du willst raus? Ich sorge dafür, dass es sober abläuft. Ich sagte ihm, ich will nicht streiten, nur eine Verteilung, und sagt, wird die Papier aufsetzen. Sie sind jetzt fertig, liegen in einem Anschlag auf meinem Schreibtisch, adressieren Selena in ihrem Büro, da ich nicht weiß, wo sie wohnt. Ich schrieb eine Notiz dazu, nicht wütend oder dramatisch, nur ein Zel, du bist l'ange vor mir gegangen ist war, und tes Usagen, selbst auf Papier, fühlt sich an, als würde man etwas schwer loslassen. Ich trage einen Karton zur Tür und staple mit den anderen für die Einzugshelfer, die ich engagiert habe. Die Logistik ist einfach. Die meisten meiner Möbel blieben hier, da die neue Wohnung möbliert ist, und ich will nicht, was mich an ihr erinnert. Ich behalte meine technische Ausrüstung, mein Bücher, meine Kleidung und ein paar kleine Dinge, wie die Whisky glacé von meinem Geburtstag. Alle an der kann weg. Ich schaue mich sicher zu gehen, dass ich nicht übersehen habe, und entdecke einen Fotorahmen auf einem Regal, einen von mir und Selena an einem Strand letztes Jahr. Ich nehme ihn auf, betrachte ihr Lächeln und frage mich, wann aufgehört, echt süß. Ich fühle mich nicht traurig, nicht wirklich,
nur distanzir, als würde ich das Leben en anderen betrachten. Ich stelle jen abe und las jen dor, damit jen finde, oder auch nicht. Es spielt kein Rolle mehr. Ich gehe in die Küche, mir ein Glas Wasser und len mich an die Theke, dank darüber nach, was als nächstes kommt. Die neueste ist ein paar Stunden entfernt, et genug, sich oui en ne enfin ganz uffulant, aber na genug für die Arbeit, voll sich zurückkommen muss. Ich hab morgen ein Meeting mit meinem Team und werden sagen, dass ich en wei von aus Arbeit. Wir ihnen egal sind, mein Code ist solide, und ich habe me jolies faire. Aber en tei von mir fragt sich, ob ich berebin, och efender oes auf Systeen, auf Zuren, mich inte mener Arbeit zuversteken, und an Zufangen, das Systeen. Ich schüttel den Kopf, schieb den Gedanken vorerst bezet, en schritt nach dem anderen. Ich gehe zurück zu meinem Schreibtisch, nem den Anschlag mit den Schädungspapieren und steck jen in mein Tasch. Ich werde jens pate bei einem Kurierdienst abgeben, dami in ihrem Büro ankommt, bevor sie aus Europa zurück ist. Ich weiß nicht, wie sie reagieren wir, vielleicht ruft sie an, vielleicht tauscht sie auf, aber ich hab kein Ankong mehr davor. Ich lauf nicht weg. Ich gehe auf et besser zu, et toi, das ich will. Ich nehm mein Schlüssel, werfen letzten Blick auf die Wohnung und tritt nach draußen, schließ die Tür hinter mir ab. Der Flur ist still, die Luft kühl auf menero. Ich fühl mich schlecht, als hat ich en Schicht von etwa abgestreft, das ich nicht brocht. Der Aufzug klingelt, und ich stehe, bereit, diesen ort hinter mir zu lassen. Was auch immer als nächstes kommt, ich schon nicht zurück. Cet asterisk ich bin jetzt cet enerwoch in meiner Neuanstad und stehe im Loft, das ich gemiete hab. Die Morgenson fall durch die Fenster und tauscht die Siegelwand in golden Licht. Der Ort ist noch sparlich engericht on un Bett, en Schreibtisch, men technisch Ausrüstung und ein paar unausgepackte Karton, aber fühlt sich richtig an, als könnte ich hier atmen. Ich nipp en Kaffee aus en Geschlagenantas, da ich in enem Second an laden gefunden hab, star auf den glitzernden Fluss hinter mir und dank darüber nach, wie ander sich das von dem Leben anfühlt, das ich zurückgelassen hab. Die Schädungspapier sind auf dem Weg zu Selena, men alt Wohnung ist leer, und zum ersten Mal seit Jahren wart ich nicht auf die Systeme André. Aber ist nicht nur der Anzug, der mich so fühlen lässt, ist das, was ich begonnen hab zurückzugewinnen, anfangen bei meiner Arbeit. Die meisten Leute wissen nicht, dass ich der Typ medieval bin, ener datan Plattform, die rund verander hat, wie kranken oser Informationen austauschen. Si ist jetzt über 80 Millionen Dollar wert, aber ich hab nie darüber. Gesprochen, müsste auch nie. Ich hab vieles aufgebaut, an der ins Rampenlicht trottant lassen, waren ich mich darauf konzentriert, si besser zu machen. Das war in Ordnung, als ich dacht, ich hatte eine Familie, en Frau, Leute, die mich für mehr als meinen Code sehen würden. Aber jetzt, niemand für mich die ist, fang ich an, die Macht in dem zu sehen, was ich geschaffen habe nicht en zu geben, sondern auf je n'en fus sans Systeen. Ich stell mein tas ab und gehe zu meinem Schreibtisch, mein Laptop mi ener E-Mail von ener alten Kollegin, Sarah, Joffney ist, die en Tech Conference lette. Sie fragt mich, ob ich nächsten Monat sprechen möchte, sagt, die Leute reden über die neuesten Update von Medivalt. Ich hab bisher nicht viel in der öffentliche gemacht, Brox war mir der Genige, der die Massen besobert, aber ich tipp en schnell Antwort und sag zu. Ist en kleiner Schritt, aber fühlt sich an, als würde ich etwa beansprüchen, dass ich zu l'ingenieur hab. Ich lehn mich in meinem Stuhl zurück und dank darüber nach, wie ich hierher gekommen bin. Vor ein paar Tagen rief ich ein paar Branchen contactant, Leute, mi donnant ich im Lauf der Jahr zusammen arbeitet hab. Ich sagt nicht viel, meldet mich nur, fragt nach ihren Projekten, want, dass ich wieder in die Führung von Medivalt stege. Die Nachricht verbreitet sich schnell. Gestern hatte ich Nachrichten von Investoren, Antwiklern, sogar einem Reporter, der die Geschichte hinter dem stilen Architekten 800 Volt. Auf die meisten hab ich nicht geantwortet, dafür bin ich noch nicht bereit, aber ist seltsam zu sehen, wie die Leute reagieren, wenn sie erkennen, dass ich der Genige bin, der etwa geboat, auf das sie sich verlassen. Ich dachte mir, schweigen sie genug,
das die Arbeit für sich selbst sprechen würde. Vielleicht TAT si das, aber jetzt fange ich an zu denken, dass ich auch für sie sprechen muss. Ich stehe auf und gehe im Loft auf und ab, mein Stiefel allen auf dem Holzboden wieder. En erinnerung kalt mich, et toi von vor enem jar, als Brox versust, sich beui medieval tenzumischen. Ernant en Golmin, Walt of en schnellen Verkauf drangeant, sich enen antei sichern. Ich oui ien ab, sagt iem, et ginge nicht uem gelt, sondern darum, le ben zureten. Lacht, sagt, ich se naiv, das sich niemand für en kram interessier, et seden, kam mi enem grossen Scheck. Ich ignoriert ien damal, aber jetzt frage ich mich, ob en chance jouer teat, sich das unemen, ou sich je boab. Wollt schon ime den Rumon daimu, und ich habien globan lassen, können mich überstrahlen, weil mir das rampenlicht egal war. Nicht mehr. Ich setz mich wieder und auf menon Laptop erne, ruf die internant dateien von medieval tof. Ich war en way nicht mehr in der Suiorol, lies en gremium die grossen entschädingen treffen, waren ich mich auf das Programmieren konzentriert. Aber gestern rief ich en Meeting mit dem Team und sagt ihnen, dass ich wieder en Stage. Niemand wieder sprach, die meisten von ihnen wissen, dass ich der Grambin, warum die Plattform so gut funktioniert. Wir sprachen über ne Funktionen, Möglichkeiten, sich schneller und sich resumachan, dinge, die ich seit Monaten in meinem Kopf skizierab. Fühlt sich gut an, als wir man in en Jack schlüpfen, die je no passt. Ich tue nicht für Rumoder gelt, obwohl ich nicht lügen werd, zu wissen, das mein ist, zu wissen, dass ich et toi je boab, das mir niemand nehmen kann, fühlt sich wie en Rustin Géant alléant, ou sich verloren ab. Mein Telefon summt auf dem Schreibtisch, und ich werf einen Blick darauf. Ist Miriam, die per SMS fragt, wie ich mich lebe. Ich lache und tippe schnell Antwort über die Aussicht und den Kaffee. Si hat sich al partage je melde, nicht auf Dranglish, sondern mir einfach mitzutelan, dass sie die ist. Ist seltsam, je m'enden zu haben, der sich en Kummer, on nettoie dafür zu erwarten. Ich s'agier, das mir gut jet, dass ich die dinge règle, und si schickt en domaine au chemoji, das mich som la chambre. Ich lege das Telefon ab und schau wieder aus dem Fenster. Die Stad wascht auf, le joen am Flus en plan, en jagt en ball, das le ben jet wetter. Ich dank an die Leut, die frühe über mich gelacht haben, nicht nur Brox, sondern auch Kollegen, sogar en ich Freund, die dachtan, ich senior en programmiere, nicht besonder. Si melden sich jetzt, interlassen was mai, schicken E-Mail, tinso, als waren wir schon ime eng befreunde gewesen. Auf die meisten antwort ich nicht. Ich broch ihr Bestätigung nicht, ich brocht si von meiner Familie, von Selena, aber sie haben si mir nicht gegeben. Und ich bin fertig mit dem Bitan. Was ich jetzt broch, ist weiter zuboin, nicht nur Software, sondern en Leben, das sich wie man anfühlt. Ich schließ menon Laptop und nehm men Jack, beschliess, enen spaziergang zu machen. Die Luft draußen ist frisch, die enen aufweckt, und ich gehe in Richtung Fluss, die an in den Taschen. Ich komme an enem Café vorbei, enem Büchladen, enem Tipan, der auf einer Bank Gitarre spielt, und mir wir klar, wie sehr ich es ihr mag. Niemand kennt mich, nicht als den Tipan, der medieval je boat, nicht als Brox brüde oder Solenaeman, einfach nur als mich. Ich bleib am Wasser stehen, beobacht, wie inter der Sonne kroselt, und spür, wie sich et toi in meiner Brust bruit. Das ist jetzt mein Stad, mein Arbeit, mein Leben. Ich hab zu lang an der Leutmen Geschichte schreiben lassen, aber ich nehm den Stift zurück. Was auch immer als nächst kommt Meeting, reden, will ich sogar Selena gegenübertreten, wenn sie dies Papier bekommt et geschies menan bedingungen. Ich dreh mich zurück zum Loft, bere, enen wetran Karton aus Zupaken, will ich Sarah wegen diese Konferenz an Zurufen. Die Welt van UCN, was ich je boab, aber mernoch, ich fangean, et selbst UCN. T8 ** ich sitz in meinem Loft, das pat nachmittagslicht fällt durch die Fenster und wirft Lichtchatten auf die Ziegelwand. Ist enen Monaer, set ich hierer Jeso Jambin, und der ORTB sich wie en zuos en zufulant au bûcher in regalant, en teppich,
den ich OFNM markt je Tab, men technisch Ausrüstung samt les OF dem Schreibtisch. Ich arbeite en NM neuen Update für Medivalt, men Fingertippen Code, aber men j'ai dans Kanzintal BUI der email, da ich et morgen von ira, menem en Waltzfront, comment ab. Sagt, Selena c'est aus Europa Zurück und Stinksoer. Die Schädungspapier haben gestern ihr Büro erreicht, und sie hatten Bereangerufen und en Treffen geforder. Ich habira Josa, soll sich darum kümmern, et sober zu halten, aber ich weiß, dass sie das nicht les über sich ergent lassen wir. Ich len mich in menem Stul Zurück, red mir da Jojan und dank darüber nach, was kommt. Ich hab ken Kong, nicht wirklich, nur bere, dies Kapitel und gültig zuschließen. Mein Telefon ist esti, cet ich men nume gender und deine nur le ten gg ben ab, denant ich vertro, ira und Miriam. Selena hat sie nicht, und Brox auch nicht, was sich wie en kleiner Sieg fühlt. Ich hab von enem gemeinsamen Freundjeur, das sie letzt woch in der alten Wohnung auf Jutocht si l'ergerum de vorge fin denat, men schüssel auf der T und iren zu gang zu un soran gemeinsamen content j'espère. Ich hab sie nicht ausbosche j'espère, ich hab mein Geld en fac auf en ne bank überwiesen, hier je la scène, was verwar, und dafür je sor, das sie nicht mehr an das erankom, was mir jeur. Ira sagt, si beote, ich hab sie verlassant, das hier dai alft von allem zuste, aber jeste zu versichtlich, das sie dami nicht wet kommen wir. Ich ste of, streck men armund geh som fanste, show of den flus. Ich dank an den evertrag, den wir vorder ochse interskrieben haben, et toi, woro fira damal bestan, als ich zu verliptoire, zu globan, das ich jen brochant urd. Selena lacht damal darübe, sagt, et seigneur papier kram, aber ich bin froh, das ich auf jen jurab. Este jetzt klar, si at nicht erwarte, das ich at nicht erwarte, das ich rückgrab. Ich lache schwach und schüttel den Kopf. Ich war Solange der Ruige, der Typ, der Dinge reparir, on viel auf ebens darum zu machan, das si verge sans hat, das ich kein fus abtrotebin. Ich in daikuch, ol mir en glavaser und dank au chambrox. Attira bureau angerufen, nacrichtan interlacen, ou archeilich dank kan sich hier mi joal durch cette scène. Ich hab set diesem je Geburtstag en ruf nicht mehr miem gesprochen, als mich mi der Schädung verspotet, und ich habe auch nicht vor. Aber ich hab letzt woch et toi jetant, worauf ich nicht ganz stolz bin, obwohl es sich richtig anfühlt. Ich hat alt Medieval dateien durch Forste, nach losen en danger just, und e-mail von Broxan en insere Vorstandsmitglieder je findan, in donnant EROF ainsi der Geschaft drant, da is will ich tigosan. Ich so gert nicht. Ich schickt si anonym en NN Kontakt BUI der SEC. Ich weiß nicht, was daroir, aber wenn schmutzig gespielt hat, wir dai konsequenzant agent mussen, und das ich en wors agent mus. Ich stell das gla ab und Zurück zu meinem Schreibtisch, rufira ne est email of. Ist dai anerum wegen des agentum naxt woch vorberete, sagt, atale, was wir brochant konto aus Zuge, dene evertrag, sogar si cher et sofnamen vont inserem altan ono. Von letzterem wüstig nicht, bis erwant. Enchaînant à ben dai camera Selena erwischt, wisi mi brox zu diesen wochnandos flugent auf brack, von donnant si ime sprach, ime und ime wider, l'ange vor menem Geburtstag. Este nicht nur en bewed dafür, das si wegwar. Este en bewed dafür, das si ni wirklich dawar. Ich fühl mich nicht raxüchtig, nur müd, als würd ich handlich dai waret sehen, da ich zu l'ingenieur rab. Ich schließ den Laptop und len mich zurück, dank darüber nach, was ira über dai anerum josaat. Selena wir of interal drangeant, vieleich sogar of nentei von Medivalt, aber ira este bere, das abzueren. Sagt, der evertrag se wasserdicht, und dai ofnamen werden ihren sprich vers wefelt au sans lassen. Ich habiem josa, ich will das nicht in dai langien. Ich will enfak nur le diaben. Wenn si mi nicht als ihrer Kleidung und ihrem Stolz davonkom, este mir das recht. Si attirant d'un Jean getroffen, und ich besal nicht mehr dafür. Men j'ai dankan schwefen wider zu Brox, zu den Gerüchten, da ich über Branchenfrön Gerab. Sen Immobilien Geschäft beginant zu Bröckeln, und est, da es se schnuferom. Ich weiß nicht, ob es an dem li, was ich geschickt hab,
aber en tei von mir ofte. At jarlans au jetant, als cer une antastbar, als seich nur saint nerdige brudé, der nimal au follan urd. Aber ich habe toi estoffjbo, et toi, das Zalt, und das kann mir nicht nehmen, egal willot rode. Ich ste of und geh im loft of und abe, spur, wider Holzboden intermenant Stephen Knart. Dianerum wirar, nicht vei ich enkong absuverlieran, sondern vei et peu de temps wir, hier genuberzutre temps, vieleich ochiem. Ich will ir jesichte nicht sehen, will ir osreden nicht ren. Ich will en fac nur weter machen, dies leben weter of boan, das ich lansam zumegen begin. Ich dank an die Conference, of der ich bald sprechen werd, an die neuen medivalt functionen, die mein Team für. Dies ding sind wichtig, nicht vei silot oder ofalig sind, sondern vei simir jeuren und gut sind. Ich bleb wider am fanste stehen und beobacht, widai stad in die damrin uberge. Ich spür en unerwartet ru, als tu nicht sommersten mal set jaren of festem boden. Selena kann toben, Brox kann sich winden, aber sie schreiben Mengeschicht nicht mehr. Ich bin nicht der Typ, der ruhig da sitzt, waren sie sich nehmen, was sie wollen. Ich bin der Typ, der ein Imperium aufgebaut, das niemand hat kommen sehen, und ich gebe nicht auf. Ich gehe zurück zu meinem Schreibtisch, nehm mein Handy und schreibe ein SMS, tu, was du müsst, ich bin bereit. Dan leg ich ab und show mich im Loft menem Loft, menem Rom, menem Leben. Was auch immer bei diese Erneuerung passiert, ich gehe frei hero, und das können sie mir nicht nehmen. Ich offen meinen Laptop wieder, nicht zu arbeiten, sondern en Foto von meinem Geburtstag auf Zürufen, das mi Miriam und mir lachend. Ich muss Selena oder Brox nicht beweisen, ich muss nur weiter der Typ auf diesem Bild sein, der Genige, der wieder an sich selbst zu globan bejan. Dison ist jetzt fast intergegangen, und der Fluss ist en Band intermir. Ich klapp den Laptop und beschliess, für et feir abans zu machan. Morgen ist en wetter chance zu boan, und ich werd sie nicht verschwanden. Tei 9 asterisk ich ste in menem Loft, der Duft von frischem Bro und geröstetem Gemüse erfüllt die Luft, waren ich die Kerzen auf dem Tisch zurechtdrück. Ist Monateur, set die Schädungspapier interskrieben wurden, set der Erneuerung, bei der Selena mi nicht als ihren Desiniertaschen und enem finsteren Blick d'Avanging. Aban verenstal ich en klein Abendessen, nicht zu meinem Geburtstag oder enem grossen Anlass, en fac vei ich Lust dazu ab. Der Raum fühlt sich lebendigan, warm Licht tanzt von den Ziegelwanden, en les semaines von Musik en Gitarrist en Freund, den ich in enem lokalan Café Kenangeler ab, je l'acheté bejin bere von den wenigen Gasten Zuströmen, die ange kommen sind. Ich haben Flash Whisky Joffney, dieselbe Sort, die ich an meinem Geburtstag mi Miriam jeteit ab, und en oswal en Essen, bei descends ubretum ich jolfan ab, obwohl ich zugeben muss, das Bro von enerbakre die Strasse rinte ist. Ich bin kein Koch, aber ich lerne, und fühlt sich gut an, et toi neues aus zu probieren. Ich show mich nem alle in mich auf. Miriam steht am Fenster und interhalt sich mi ira, menem en Walzfront, der en glauin in der andalt und grinst, als hat mich noch nie so entspannt gesehen. En par lokal musique bo an sich in der Ekof, stimen ir gitaran, und en nakbar, den ich kenangeler ab, en malé, der ime en geschicht zu erzalan hat. Ist en klein Grupp, vieleich zen leut, aber sie sind hier, vei si e wollen, vei si mich sehen, nicht irgenden Version von mir, die si sich wünschen würden. Ich stel gerade en Tele auf den Tisch und spüre nerveuse Energie, die ich schon en wei nicht mehr hatte ken schlechte Nervosita, nur die kommt, wenn man et tu, das wichtig ist. Ich dank an das Vergangenjar, oui et mi diesem leren Geburtstag begann, niemand ose Miriam tostoef. Ich war damals so verloren, sas in ener Wohnung, die sich wie en Kaffee anfühlt, wartet auf Selena, auf men Family, darauf, das sich irrgement kümmert. So fühl ich mich nicht mehr. Die Erneuerung war der Wandepunkt, als ira den Evertrag und die Aufnahmen von Selena vorlegt, wie sie wasch für wasch mi Brox weging. Sie versucht zu argumentieren, sagt, ich hat sie weggestoßen, aber der Richter kaufte ihr nicht abe. Sie ging mit dem, was sie in die mitgebracht hat ihr Kleidung, ihren Schmuck, ihren Ergäse und ich ging ino und fühlt mich schlechter als seit Jahre. Brox tocht nicht zur Erneuerung auf,
wahrscheinlich zu beschäftigdami, der SEC intersuchung aus Zueschen, da ich angestossen hat. Soweit ich Jörab, Brechen sen Geschäft zusammen, und halt sich bedeckt, aber ist mir nicht wichtig genug, mien imo zu behalten. Das ist jetzt die Welt, nicht mein. Ich schank mir einen Schuss Whisky und nehm einen Schluck, das brennen vertro und tröstlich. Der Gitarriste Bégin, en langsam Melodie zu spielen, und ich fange Miriam Blicker durch den Romoef. Sie lächelt, hebt ihr Glas, und ich nick zurück, dankbar für sie. Sie war in den letzten Monaten en konstant, nicht nur en Mentorin, sondern en Freundin, je der mich daran erinnert, dass in Ordnung ist, ruhig zu sein, d'un langsam auf zu boen, solange sie echt sind. Ich dank an den Brief, den ich vor einer Weise geschrieben habe, den ich nie an meine Familie geschickt habe. Ich olien manchmal les mir selbst vor, aber etaban möchte ich ihn tellen. Nicht weil ich etwa beweisen muss, sondern weil es sich anfühlt, als würde ich das letzte Stück dies alten Schmerzlos lassen, wenn ich Auto spreche. Ich rosper mich, tret in die mit der Rom, und das je plape verstumt. Löt, sag ich, mein Stim feste als erwarte. Ich möcht mich nur bedanken, dass ihr seid. Dies Jahr war viel, und chalin menem le ben zu haben, bedete mir mehr, als ich in Word fassen kann. Ich hab vor einer etwa geschrieben, etwa, dass ich los werden müsst, und ich würde gern vorlesen, wenn das in Ordnung ist niemand widerspricht, nicht nur oder lächelt, und ich sie das gefaltet Papier aus meiner Tasche. Men an zittern wenig, aber ich falte auseinander und begin zu lösen. En mein Familie, ich brochte nie, dass ihr stolz seid. Ich brochte nur, dass ihr auftauscht. Das habt ihr nicht getan. Und jetzt werde ich euch nicht mehr die Wortangen in der Luft, enfach, aber schwer, und ich schaue und sehe, wie Miriam sich die Augen wischt, ihr mir en klein Nicken gibt. Niemand klatscht oder macht viel Aufhebens, und ich bin froh darüber, sie hören enfach zu, und das ist genug. Ich fall das Papier zusammen und stecke zurück in meine Tasche, fühl mich, als hat ich etwa abgelegt, dass ich zu lange getragen habe. Oui Oshime, sag ich und brech die Stil, lasst Essen das Ernte en lachant, und der Romer wascht wieder zum Leben, leut nehmen Tele, rechant Schüssel ne Rom, reden durchenande. Ich sitze am Tisch, neben Miriam, unter dem Malesu, wie en Geschicht über en manchmal der Zalt, an dem arbete. Das Essen ist gut, besser als erwarte, und der Whisky fließt, aber ist die warm im Rom, die mich erfüllt. Ich dank an me die Welt, wie ich letzten Monat auf diese Konferenz gesprochen habe und zum ersten Mal das Gefühl hat, ins Rampenlicht zu hören. Die Leute stellten Fragen, wollten Menschen danken, und mir wurde klar, dass ich etwa wertvoll zu sagen hat. Ich bin nicht Brox, ganz Charme und Glanz, aber ich bin ich, und das Fan, sich wie genug en Zufühlen. Die Nacht sieht sich an, und ich lache über etwa, dass ihre über seinen neuesten voll sagt, als ich mein Spiegelbild im Fenster sehe. Ich sehe nicht aus wie der Typ von vor einem Jahr, der allein das und OFNN en Ruf wartet, der nie kam. Ich sehe aus wie jemand, der etwa aufbau, nicht nur Code, sondern en Leben, mi Menschen, die sich entscheiden, ihr zu sein. Die Musik spielen en neues Lied, etwa flott, und en parlet fangeant zu temps an, geschickt, aber glücklich. Ich bleib am Tisch sitzen, beobacht, und Miriam sich vor, ihr Stim les. Du hast das taban gut gemacht, Julian ich lache, nicht sicher, was ich sagen soll, aber ich weiß, dass sie recht hat. Das hier ist gut chaotisch, echt, mei. NS. Ich heb mein Glas, und wir stoßen en OF ne enfange, OF nacht wie dies, OF Menschen, die auftauchen. Die Musik spielt weiter, die Kerzen brennen errante, und ich lass mich in sinken, ken 15 Rückblicken, nur diese Moment und das Versprechen von mehr. Teidis asterisk ich wasche vom Josander Vegel vor menem Luftfenster OF, en les Zwitschern, das zu meiner Morgenroutine in diese ne Anstad je worden ist. Ist mein 39. Geburtstag, und ich lieg im Bett, die la ken OF menero, und beobacht, wie das erst Licht über die Siegelwand kriegt. Et laste kein Gewicht OF mener Brust, kein Angstlich überprüfen mein Telefon OF na krichten, die nicht kommen werden.
Ich fühl mich je festi, als wär ich andlich irgendwo angekommen, wo ich ingeur. Ich dreh mich nem mein andi vom nachtig und seebere en par SMS Miriam wünscht mir alle gut zum Geburtstag, ihrer scherst über alter werden, en par Kollegen schreiben, das sich auf das nächste Medieval Update freuen. Ich lache, tipp schnell antworten und stof, den Tag beginnen. Das Loft dufte nach Kaffee, noch bevor ich die Küche erreiche, dank der Maschine, da ich gestern Abend ingestellt habe. Ich schenk mir en Tassen, die Tas warm in meinen Anden, und len mich an die Theke, dank darüber nach, wie an der sich diese Geburtstag anfühlt als der letzt. Damals saß ich in einer Wohnung, die sich wie en Grab anfühlt, wartet auf Selena, auf meine Familie, darauf, das ihr Changement auftaucht. Niemand ate, c'est Miriam, und dies nicht verandert alle. Jetzt bin ich hier, in einem Leben, das ich von Grain auf ne aufgebaut, und istbc, als ich mir at vorstellen können. Ich nehm maintenant Kaffee mis umfanste und blick auf den Fluss, der inter der Morgenson glitzer. Miriam jeste voren par monatan in en klenos en par block weter Jean, und wir haben in en Rhythmus engependelt oschentlich abandessen, spaziergang am Fluss, gesprach, die nicht mehr sein müssen, als sie sind. Si ist ken Familie, nicht in dem Sinn, wie die meisten Leute meinen, aber si ist Emma, die von Freundin, die auftaucht, und gefrase werden. Ich überlege, si spate en zuladen, vielech den Whisky auf Zumachen, den wir beid mögen, aber im Moment bin ich zufrieden, hier zu stehen und den Tag auf mich zu kommen zu lassen. Mein Telefon summt wieder, und ich überprüfe wenn Nachricht von einer Laura an der Mittelschule, ich en Programmier Club Sponsor. Si at en Foto geschickt, und als ich offen, stockt mir der Atem. Ist en Grub von Kindern, vielech 12 oder 13 Jahre alt, die in enem Klassens im stehen und en Bane au Schaltan, auf dem Stet, dank, Monsieur Ross. Si haben un globan lassen, das wir chez toi bo enquenant si grinsen, nicht alten Laptops, an der winken in die Kamera, und ich kann nicht offeren zu lachen. Ich hab den Club aus ener Lonero gegrinde, dacht, ich könnt mein 800 weitergeben, aber ist mehr daro geworden. Dies Kinder erinnern mich an mich selbst in ihrem Alter, wie ich an Computern bastelt und von den tromt, die niemand sonst verstan. Ich schreib der Laurent zurück, bedank mich und spechere das Foto auf meinem Handy. Ist das beste Geschenk, das ich hat bekommen können, besser als jede Partie oder Flashwein. Ich lege das Telefon ab und geh zu meinem Schreibtisch, mein Laptop warte. Ich habe ken grossen Plan. Ken Meeting, ken Deadline, nur ein paar Ideen für Medivalt, da ich skisieren möcht. Die Plattform wächst schneller als erwarte, kranken oser im ganzen Land melden sich an, und ich begin, ein paar Gingentwickles übertreuen, da ich sich nach meinem Konferenzvortrag gemelde haben. Ich fühl mich nicht mehr wie der Stilarchitekt. Ich bin enfakisch, tu, was ich lieb, und ist genug. Ich dank einen Moment an Selena, aber ist flüchtig, wie en Chatan, der über Dyson sieht. Ich hab seit der Erinnerung nicht mehr von ihr Jeur und erwarte auch nicht. Soweit ich weiß, ist sie in en der Stadt Jesojan und jagt irgendeinem neuen Marketingjob hinterher. Brox ist auch aus dem Bild, verstrickt in rechtlich Schwierigkeiten, nachdem die SCCN-Geschäft intersucht. Men Eltern haben vor einer Weien Karte geschickt, nicht zu meinem Geburtstag, nur en allgemein Notiz darüber, in Kontakt zu bleiben. Ich hab nicht geantwortet. Ich hasse sie nicht, aber ich brauch sie auch nicht. Ich hab Leute, die auftauchen, und das ist mehr, als ich jemals überhat. Ich nipp an meinem Kaffee, las die warm durch mich strömen und dank wieder an die Kinder auf diesem Foto. Ich möcht mehr für Sitin, vielech den Club erweitern, ihnen besser Ausrüstung besorgen. Ich mach mir en Notiz, da ich nächst Woche anzurufen und zu fragen, was sie brauchen. Jet nicht darum, enelt zu sein, jet darum, ihnen das zu geben, was ich mir gewünscht hat gemanden, der an mich gegloat, bevor ich an mich selbst gegloab. Der Morgen sieht sich an, und ich beschließ, einen Spaziergang zu machen, bevor es zu warm wird. Ich nehm men Jack, tret nach draußen und las die Stadt mich umarmen Faraday Sausan vorbei, en Strassen Andler Verkauft obst, das Semaine de Leban, das mir vertro geworden ist.
Ich kommandem Café vorbei, in dem ich den Gitarristen getroffen hab, der auf meiner Dinnerparty gespielt hat, wing der Büchandlerin zu, da ihr Stufen fegt. Diese ORT kennt mich jetzt, nicht als je m'en besondran, nur als den Typen, der am Fluss wohnt, der auf einen Kaffee anhalt und Hallo sagt. Ich land am Wasser, sitz auf einer Bank und beobacht, wie die Strömung langsam und stetig fließt. Ich denk an Miriam Toast an meinem letzten Geburtstag, daran, d'un Juboan, die wichtig sind. Das tu ich, nicht nur mi Code, sondern mi diesem Leben Freund, en Gemeinschaft, en Ziel, das sich größer anfühlt als ich. Ich broch ken anschuldigen Jean von Selena oder meiner Familie, broch nicht ihr Systemin oder ihr Bedoern. Ich hab, was ich broch, je no hier, in diesem Moment, und die entscheiden Jean, da ich jeden Tag treff. Mein Telefon summt noch einmal, und ist wieder Miriam, die fragt, ob ich zum Abendessen frei hab. Ich schreib zurück, Sagiaire, si soll rüberkommen, dass ich den Whisky und Vielei chez toi von dem Küchen hol, den si so gut macht. Si antworte mi enem smile Gesicht, und ich lach und steck das Telefon ein. Ich stehe auf, streck mich und geh zurück zum Loft, die son steite, die Vegel Saint-Jean imenoch. Der Tag jeur mir, und auch das Leben, das ich lebe ken en ruf, auf die ich warten muss, ken flaschen, die ich alle encore ken muss. Ich bin zu Hause, und als ich die Treppe zu meiner Tür weiß ich, dass ich je no da bin, wo ich sein soll.